Wir sind Svenja und Basti und gemeinsam mit unserer Hündin Peppa reisen wir in unserem Campervan Groot seit 2,5 Jahren entlang der Panamericana. Fast 80.000 Kilometer haben wir die letzten 913 Tage zurückgelegt und sind von Kanada bis an den südlichsten Punkt Südamerikas gefahren. Und während das Ende der Reise immer noch unwirklich für uns erscheint, passiert alles Schlag auf Schlag und es gibt kein Zurück mehr. To-Dos überschlagen sich und plötzlich müssen wir auf den letzten Metern getrennte Wege gehen. Willkommen zu einer neuen Folge mit uns, mit Neuland Stories. Wie ihr sehen könnt, wir sind nicht im Van, wir sind in unserem klimatisierten Airbnb hier in Buenos Aires. Aber stehen noch mehrere große To-Dos an, aber unter anderem ein großes To-Do ist, dass wir unseren Van noch nach Montevideo bringen müssen und die wundervolle Aufgabe übernimmt Basti. Ganz allein, ohne Hund, ohne Frau. Ja, irgendwie ein kleiner Flashback zu unserem Start dieser Reise, wo Basti auch schon eine Woche früher losreisen musste. Und jetzt bringt er den Van quasi alleine nach Montevideo. Warum genau, das wird Svenja euch ja bestimmt noch erzählen. Yes, aber jetzt bringen wir erstmal die ganzen Sachen in den Van. Yes. Bevor wir einen Strafzettel kriegen. Jetzt haben wir gerade dran. Maus. Tschüss, Maus. Tschüss, kleiner Maus. Das war's. Wir haben die restlichen Sachen zusammengepackt, die noch mit ins Airbnb müssen. Basti verabschiedet sich gerade vom Mausebär. Ups. Du bist der Mausebär? Nein. Du bist der große Mausebär, ist der kleine Mausebär. Ja. Genau, ich erkläre euch später noch, wieso, weshalb, warum Basti alleine fährt. Und wir sehen uns in 6 Tagen. Verabschiede dich von Groot, der kommt nicht wieder. Also, Doch, er kommt irgendwann kommt er wieder, aber nicht mehr auf diesem Kontinent. Tschüss, Groot. Alright. Los geht's. Tschüssi. tschüss. Benimm dich. Sowieso, ne, Peps? Das ist alles, was du brauchst. Der anstrengendste Part wird wohl für mich, aus Buenos Aires rauszukommen. Die Stadt ist todesvoll und es ist heiß. Aus der Stadt raus habe ich es geschafft. Jetzt heißt es Autobahn und Mautstraße. Hier ist ein bisschen weniger los gerade. Das gefällt mir sehr gut. Die Grenze nach Uruguay kommt so in 3,5 Stunden. Mal schauen, ob ich das auch in 3,5 Stunden schaffe. Falls ihr jemals gesagt haben sollte, auf der Mautstraße ist nichts los, das hat sich nach 10 Minuten geändert und es ist die Hölle.
Im Übrigen 8-spurig, in beide Richtungen. Hier sind 16 Spuren nebeneinander. Das haben wir seit den USA nicht mehr gesehen. Hab mich verzählt, es sind 9, also 18. So, ich bin an der Grenze angekommen, zumindest schon mal beim Austritt, also bei der Ausreise aus Argentinien. Sieht extrem verlassen aus. Irgendwie bin ich mir noch gar nicht so sicher, ob ich an der richtigen Stelle hier bin. Ein T-Shirt muss ich schon wechseln, das ist dermaßen heiß. Und die Sonne prallt hier vorne rein. Aber deswegen gehe ich jetzt auch schnell dahin und hoffe, das klappt alles. Da ist er weg, der Van und auch Basti. Basti kommt ja wieder, aber den Van, den sehen wir wahrscheinlich aller Voraussicht nach, hoffentlich, wieder in Hamburg. Ich war jetzt gerade noch kurz mit Peppi eine Runde draußen, habe mir in dem Café ums Eck hier nochmal einen Kaffee geholt und ja, ich setze mich eigentlich richtig öde und schnöde an den Laptop und arbeite erstmal ein bisschen was. Davor erzähle ich euch jetzt aber auch nochmal den Grund, warum Basti alleine nach Uruguay fährt. Und zwar geht unser Flieger so nahe, so wenige Tage nach der Verladung des Vans in den Container, dass wir schon separat oder parallel zu der Verladung uns um die Papiere für Peppi kümmern müssen, damit wir mit der ausreisen dürfen. Das Wichtigste, was Basti aber auch noch aus Montevideo mitbringen muss, ist eine Hundetransportbox, weil ich glaube, wir haben es schon mal das ein oder andere Mal anklingen lassen. Diese Hundetransportboxen sind hier in Argentinien einfach so unfassbar teuer. Ich kann es gar nicht glauben, wie teuer. Also eine Transportboxgröße für Peppi kostet zwischen 700 und 800 Euro. Ist völlig, also ist noch nicht mal nachvollziehbar teuer. In Deutschland haben wir so um die 130 Euro für bezahlt und in Uruguay kostet sie jetzt 180, 190 Euro. Und genau das macht Basti auch noch und bringt diese Riesenbox dann quasi zu Fuß mit der Fähre von Montevideo nach Buenos Aires, kriegt dann hoffentlich auch ein Taxi und ein Uber, was groß genug ist, damit er die Box nicht bis hierher schleppen muss. Ja. Und das sind gerade unsere unterschiedlichen To-Dos und der Grund, warum Peppi und ich in Buenos Aires bleiben und Basti alleine nach Montevideo fährt. Auch wenn ich gerne dabei bin und ja, keine Ahnung, moralischer Support wäre. Mit rein ins Hafengelände dürfte ich ja eigentlich sowieso nicht, deswegen ja, bin ich halt am Telefon moralischer Support. Also, man muss da nicht anhalten. Habe es auch gerade nochmal nachgelesen. Das scheint irgendwie ein alter Stopp oder eine alte Kontrolle gewesen zu sein. Jetzt geht es erstmal über die Brücke. Da muss man nochmal natürlich eine Gebühr bezahlen und dann kommt man zur richtigen Grenzkontrolle.
So, alles erledigt. Irgendwie war dieser Grenzübergang komplett anders als alle anderen in Südamerika, natürlich. Ja, aber es hat alles geklappt. Irgendwie war es diesmal, dass man mit dem Auto an einzelne Haltestellen ranfahren musste. Und irgendwie war das alles ein bisschen verwirrend, hat aber am Ende geklappt. Ja, und jetzt bienvenidos a Uruguay. Ich bin da. Erster Eindruck, es ist so krass grün, überall. Sieht richtig cool aus. Guten Morgen zusammen. Ich habe so semi gut geschlafen. Irgendwie an dem Spot, an dem ich gestern angekommen bin, der war eigentlich richtig cool und war genau am Strand und es war super viel Platz. Allerdings war am Abend bzw. am Tag wohl ein Marathon und am Abend so eine Veranstaltung mit einem Free Concert und es war so viel los. Es war unglaublich. Und dieses Konzert ist, glaube ich, um 11:15 bin ich mal zur Bühne gegangen und da haben die noch aufgebaut. Also das Konzert ging erst irgendwann nach 11 los. Deswegen bin ich dann um 23 Uhr irgendwas nochmal losgefahren, habe einen neuen Platz gesucht, habe auch einen richtig schönen Platz gefunden, an dem ich gerade stehe. War ganz alleine, hier direkt am Strand, ist richtig schön. Aber so ab 5:30 Uhr hat sich jemand gedacht, stelle ich mich doch mal genau neben den Neuland-Van, mache richtig laut Musik an und genieße den Sonnenaufgang, der übrigens extrem schön war. Das war der einzige Vorteil, ich habe diesen Sonnenaufgang gesehen. Aber ja, ich habe irgendwie nicht lang geschlafen und es war halt richtig anstrengend. Und heute ist es auch ziemlich voll an diesem Platz. Kann ich gut verstehen, ist nämlich richtig schön, aber es wird auch richtig warm und ich habe nichts zu trinken mehr da. Deswegen werde ich gleich mal losfahren, einkaufen. Und dann geht es auch schon weiter Richtung Montevideo. So, ich war schon einkaufen und bin schon ein bisschen unterwegs. Bin jetzt mal wieder an einer Mautstation gelandet und immer wieder was Neues. Denn an dieser Mautstation, also eigentlich gibt es ja immer einen Weg, wo man mit Bargeld bezahlen kann. Oder für die Einheimischen, die haben dann so einen Telepass. Der klebt in der Windschutzscheibe und dann können sie einfach direkt durchfahren. Da geht die Schranke direkt auf. Hier in Uruguay ist es das allererste Mal so, dass man nur so einen Telepass benutzen kann. Ich konnte also gerade nicht bezahlen an der Mautstation, musste jetzt erstmal so einen Telepass kaufen und jetzt haben wir halt auch so ein Ding. Geht dann natürlich schneller, eigentlich ganz praktisch, aber so viele Mautstationen kommen jetzt wohl nicht mehr. Diese noch und dann noch 2. Naja, haben wir das auch mal gemacht. Dann hoffe ich mal, dass das funktioniert. Wuhu! Immerhin hat's funktioniert. Gonna fly away, go a million miles,
Guten Morgen, ein neuer Tag in Montevideo. Heute ist Montag. Heute ist der Tag, an dem wir von dem Büro, mit dem wir verschiffen, Bescheid bekommen sollen, ob alles passt mit den Papieren, was ich jetzt vor 2 Tagen hingeschickt habe. Und ja, wann wir jetzt verschiffen. Also wir haben ja immer gehört, es soll zwischen dem 28. und 30. ist. Die einzige Info, die wir heute schon bekommen haben, also wir sind ich und Ari und Saul, mit denen wir zusammen verschiffen, unsere Container-Buddies. Und jetzt hieß es zumindest vom Büro, es wird der 29. oder der 30. werden, so genau konnten sie es aber noch nicht sagen. Da warten wir noch auf Eduardo, der jetzt noch nicht erreichbar war. Das ist halt unser Kontakt und hoffen, dass er heute im Laufe des Tages uns die Nachricht gibt, wann wir vor Ort sein können und wann dann Groot in den Container gefahren werden kann. Das ist echt spaßig. Spannend ist es. Spaßig geht so. Ja, ansonsten kann ich eigentlich nur warten. Einziges To-Do, was ich jetzt noch habe, für heute zumindest, ist die Abflugbox für Peppy zu kaufen. Und wenn das erledigt ist, dann bleibt nur noch den Van komplett verschiffungsfertig zu machen, also nochmal ein bisschen sauber machen, Wasser ablassen, Gas ablassen oder all solche Dinge. Erzähle ich dann, wenn es soweit ist. Und ansonsten warte ich hier in Montevideo und hoffe, dass wir die Info bald bekommen. So, ich habe die Hundebox gekauft. Es ist mega warm. Da ist sie. Insgesamt 250 € bezahlt für die Box, für die Trinknäpfe, die da reingehakt werden und noch für Rollen. Denn ich kann das unmöglich die ganze Zeit tragen. Das ist einfach so unhandlich, schwer, groß. Ich hoffe, dass ich das dann so auf die Fähre mit den Rollen ganz gut kriege. Erstmal muss ich rausfinden, ob man das einfach so mitnehmen kann mit der Fähre, weil eigentlich hieß es ja, jetzt hat sie gesagt, ich soll aber auf jeden Fall da mal anfragen. Und das muss ich jetzt mal machen. Anstrengend. Nächster Punkt ist auch erledigt. Gasflasche ist leer. Sticker haben wir gar nicht abgemacht. Also empty. Stimmt wieder. Auch was von der Liste zu streichen. Das war sehr easy, sehr netter Mensch. Passt. Guten Morgen. Heute ist der Tag der Tage. Heute kommt unser Van Groot in den Container. Basti ist so Luftlinie, glaube ich, keine Ahnung, 200 Kilometer entfernt von hier in Montevideo. Ich bin trotzdem ganz schön aufgeregt. Er hat sich heute auch nochmal so eine eSIM runtergeladen, sprich wir können auch den ganzen Tag kommunizieren. Das ist ganz gut. Das beruhigt mich und ich kann ihm hoffentlich auch ein bisschen emotionalen Support bieten. Und Peppy und ich haben heute aber auch einen Termin. Für uns geht es heute zum Tierarzt, weil es mittlerweile schon 10 Tage vor Abflug ist. Und ja, wir jetzt Peppys Gesundheitsdokumente, Gesundheitspapiere, Zertifikate beim Tierarzt machen lassen müssen. Und dann
aus Argentinien ausreisen zu dürfen und wieder in Europa einreisen zu dürfen. Ich trinke jetzt erstmal meinen Kaffee, mache noch ein bisschen was am Laptop. Wir haben später gegen 10 einen Termin und dann schlagen wir uns durch die Hitze Buenos Aires. Wir sind unterwegs zum Tierarzt. Ich hoffe, ihr könnt mich verstehen. Wir müssen uns ungefähr so 40 Minuten laufen. Tendenziell sind alle Straßen hier mega befahren, aber immer genügend Gehweg, Gehsteige und Schatten, wo man laufen kann. Ja, und wir müssen uns auch schon beeilen. Latas, ¿querés? No, Tenga el pouch. Y 300 cada una, así que serían 2.400. das hat super entspannt geklappt. Wir haben tatsächlich schon alle Dokumente, die wir brauchen. Das muss ich jetzt an die Senasa, das ist das Amt, das am Flughafen ist, zusenden und dann machen die die Papiere fertig für den Abflug. War einfacher als gedacht. Sehr gut. Boah, was für eine Hitze. Peppi ist auch schon richtig durstig. Ich muss mir auch gleich was zu trinken machen und eigentlich ist mir direkt nach einer Dusche. Ich will gar nicht wissen, wie das gerade bei Basti in Montevideo am Hafen ist. So, das war's. Wir haben alles erledigt. Das Groot, das Wheels on the Wild, unsere Container Buddies. Wir haben alles erledigt. Und jetzt fahren wir zusammen zum Port, zum Office und hoffen, dass da noch mit den Papieren alles klar geht. Oh, verrückt. Und dann fahren wir los. Groot kommt in den Container. Hoffentlich klappt das alles. Die letzte Fahrt mit Groot. Oh, das ist verrückt, Leute. So, Step 1. Wir brauchen die Genehmigung, dass wir auch den Hafen betreten dürfen. Das machen wir jetzt. Okay, es ist heute im Übrigen extrem heiß, natürlich, denn Groot, Hafen, Container, nichts unter 34 Grad. Wir müssen jetzt gerade warten. Eigentlich
hieß es schon, Papiere, das passt alles, wir können jetzt aufs Hafengelände rauffahren, aber dann heißt es irgendwie immer dann kurz danach, wartet, wir müssen noch kurz warten. Wir müssen ein anderes Gate anfahren, aber sie wissen irgendwie noch nicht welches. Ja, unser Ansprechpartner, der wartet jetzt mit uns und dann fahren wir vielleicht gleich weiter, wenn er einen Anruf bekommt. Basti hat mir jetzt gerade geschrieben, dass sie jetzt am Hafen angekommen sind. Und die Papiersachen sind schon erledigt. Und jetzt geht's zum Container. Oh Gott. Jetzt gibt's kein Zurück mehr. Wow. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Okay, der Van ist im Container. Wird gerade noch ordentlich festgezurrt, festgeklöppelt. Beide Vans sind im Container. Ich hoffe, ich habe alles mit rausgenommen. Das fühlt sich so verrückt an. Aber jetzt gibt es kein Zurück. Aber es ist ein Hamburg-Süd-Container. Wenn das kein gutes Zeichen ist, dann weiß ich es auch nicht. It is going inside. Yeah, that's different. Ja, Groot in den Container bringen, Montevideo, check. Noch eine Tasse Kaffee. Irgendwie mit dieser Filterkaffeemaschine trinke ich ganz schön viel Kaffee am Tag. Mindestens 3, 4 Tassen. Ich weiß, es ist nicht gesund. Im Van trinke ich meistens eigentlich nur eine Tasse am Tag.
Und hier kocht man ja aber nicht nur für 1, 2 Tassen Kaffee mit einem Filter. Deswegen gibt es den ganzen Tag über bei mir Kaffee. Ich mache jetzt hier noch ein bisschen was am Laptop. Habe gerade die Papiere abgesendet an die Senasa am Flughafen. Und dann müssen wir am Abflugtag dann nochmal vorbeikommen und bekommen dann da die Documentos de Embarque oder so irgendwie, also diese offizielle Ausreisegenehmigung. Und dann sind wir all set. Jetzt warte ich eigentlich nur noch, bis Basti dann kommt. Also der Van ist jetzt im Container. Gott, das fühlt sich so merkwürdig an. Und er wartet jetzt auf die Fähre. Und dann kommt er mitsamt der Transportbox von Peppi hier an. Das wird, glaube ich, jetzt nochmal das Anstrengendste. So, ich bin frisch geduscht. Der Tag ging schneller vorbei als gedacht. Jetzt warten wir einfach nur noch, bis Basti hier hoffentlich gesund und munter eintrifft. Da mache ich gerade die Kamera aus, kriege ich eine Nachricht, dass er da ist. Baby, bist du bereit? Hallo. Hallo. Soll ich dir helfen? Sehr gern. Oder kannst du da reinschieben? Ui, wie kann ich das? Schade. Geschafft. Oh je. Hi Hund. Da wedelt aber einer ab. Hi Hund. Hallo. Hallo Maus. Komm, ich hab dir was mitgebracht. Aber kannst du mit nach Hause kommen? Hallo. War ich zu lange weg? Ja, scheint so. War ich zu lange weg? Jo. Wie gut die Box? Wie gut? Komm mal reingucken. Ja, sehr gut. 1A. Jo. Hallo. So, bevor Basti aber unter die Dusche springt, nutzen wir mal noch die Gelegenheit, denn der Van ist verladen, die Papiere für Pep sind besorgt, die größten To-Dos sind erledigt. Und jetzt können wir hier noch ein paar Tage Buenos Aires genießen. Das ist so verrückt, liebe Leute. Der Van ist weg. Das ist unbeschreiblich, das Gefühl. Wie es aber weitergeht, erfahrt ihr im nächsten Video. Wir machen für diese Woche Schluss. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt dem Video einen Daumen nach oben oder vielleicht einfach gebt dem Video einen Daumen nach oben als Unterstützung und Support für die ganze letzte Chaoswoche. Ich mache die ganze Zeit schon das Support-Herz. Support-Herz in die Kommentare. Emoji der Woche ist ein Containerschiff oder ein Schiff einfach nur. Ja, Fähre oder Schiff, irgendwas, was auf dem Wasser segelt oder schippert. Ja, und abonniert unseren Kanal. Danke. Ende.